am Kabarettistenstammtisch. Der Berliner Top-Kabarettist Martin Buchholz hat die Angewohnheit, das, was er den Leuten vorträgt, als Pro- und Antigramme zu bezeichnen. Möglicherweise entspringt das einem falsch verstandenen dialektischen Materialismus. Wo ein Programm ist, hat er sich gedacht, muss folglich auch ein Antigramm sein. Klingt gar nicht übel, ist aber leider Stuss. Und was bisher niemand ahnte, einmal im Monat lädt Buchholz drei ebenso hochkabarätige Kollegen zum Wortspielhöllen-Brainstorming ins Hinterzimmer des Innenlokals Chez Bratwurst ein. Beim letzten Treffen waren Dietrich Kittner, Hans-Dieter Hüsch und Hans Scheibner zu Gast. Hinter der Gardine versteckt protokollierten Wiglaf Droste und Gerd Henschel heimlich den Verlauf des Abends. Ein Auszug. Buchholz generös. Ihr dürft übrigens Bucho zu mir sagen. Hüsch, das tue ich nicht. Das ist für mich ein rotes Tucho. Wickelt sein Harmonium aus. Das habe ich zufällig dabei. Beginnt wimmernde, bratkartoffelähnliche Töne zu erzeugen. Kittner sich im Schritt kratzend derb. Nix Kracho mit Karacho. Das versteht das einfache Volko nicht. Scheibner, Vollkorn? Buchholz nicht Vollkasko. Bucho sollt ihr sagen. Kittner, ja, Deutschland, balla, balla. Hüsch ruft nach der Kellnerin. Fräulein, für mich bitte ein trockenes Kölsch und zwei Vollkorn. Ich bin ein Narr, ein Eulenspiegel gar. Scheibner, für mich dasselbe und ein paar Scheibner Trockenbrot. Kittner, sinnlos und dann Hüsch, Hüsch ins Körbchen. Scheibner, BH-Körbchen, harr, harr. Kellnerin, halblaut, alte Sabbersäcke. Buchholz, ihr habt immer noch nicht Bucho zu mir gesagt. Hüsch, ach Alter, ich fühle mich sauwohl bei dir. Ich als Schalk brauch auch mal Alk. Und mit dir trinke ich am liebsten, gerade hier in der Provinz. Buchholz, Antivinz. Scheibner, der will uns doch nur unter den Hüsch trinken. Prostata, Buchholz, Antistata. Hüsch, ich habe hier ein klasse Buch. Buchholz, klasse Bucho heißt das. Hüsch, ein klasse Bucho, okay, das heißt Stoppmond 18 von Hadayatullah Hübsch. Zu Buchholz, du kommst da auch drin vor. Hör mal, immer dunstet es aus dir, Baby. Kittner, nicht eher dünstet? Scheibner zur Kellnerin, brünstet, brünstet. Kellnerin serviert und schweigt. Hüsch, lüstern, dieser Körper, diese Anatomie. Buchholz, Anatomie, Anatoyou, ah. Ich kann nämlich Fremdsprachen. Konnte Tucho auch. Scheibner, Mensch, dein Niveau ist doch noch niedriger als deine Einschaltquote, du Prolet. Buchholz, für dich immer noch Antilet, du Hanswurst. Hüsch, ein Hanswurst bin ich. Ein Possenreißer, ein Bajazzo, ein Schelm, ein Scherz- und Herzbold, ein Schwerenöter, ein Schäker- und Flausenmacher, ein Dutzendsasser, ein kritischer Mitbürger, ein dummer August, ein lustiges Haus. Kittner, ihr habt's nötig. Noch nie wurde ein Kanzler so gezaust wie von mir, ihr Proforma-Protestler. Buchholz blindlings, Antiforma, Antitestler. Hüsch, ich will euch mal was sagen, ihr Grünschnäbel. Ich bin seit 1847 im Geschäft. Die ganz alte Kabarettschule. Zwischen allen Stühlen sitzen. Heiße Eisen anfassen. Kein Blatt vor den Mund nehmen. Den Finger in die Wunde legen. Er beginnt Kittner in der Nase zu bohren. Scheibner, darf ich auch mal? Kabarett mit Zeigefinger. Buchholz aufbrausend. Ab jetzt redet nur noch Icho. Hüsch, wer schweigt, macht sich mitscherlich. Die Unfähigkeit zu trauern, zu lauern, zu mauern. Buchholz, kalte Bauern. Kittner näselnd, nichts gegen den Arbeiter- und Bauernsalat, aber nimm endlich den Finger aus meiner Nase. Hüsch, pardon, Monsieur. Buchholz, ja, mach's ihm französisch. Wie damals Tucho. Scheibner, das ist Kindersex, das petzig pro Familia. Buchholz, Antifamilia, Antifamilia. Kittner beißt Hüsch in die Hand. Vorsicht, bissiger Mund. Hüsch, keine Gewalt. Kittner, docho. Buchholz, ja, hier bei der Trauerarbeit. Scheibner, Trauerarbeit macht freier Barschel. Toller Witz, tolle Frau. Kittner enthemmt. Wow, wow, Fleisch, Fleisch. Gemüse, Gemüse. Scheibner zur Kellnerin. Junges Gemüse. Er stirbt. Hüsch nimmt Scheibner das Handgelenk. Ich war immer am Puls der Zeit. Aber der Hansi hier ist hinüber, ganz profan. Buchholz, Antifahren. Beim nächsten Mal lade ich halt den Thomas Freitag ein. Kittner und Hüsch im Duett. So wird's gemacht, Bucho, altes Freudenhaus.
alle zusammen singend, im Kabarett, da stirbt es sich besonders nett. Und alle Pro- und Antignosen, die gehen voll mit Brot und Rosen in unsere Schießerunterhosen. Die drei Überlebenden ziehen gröhlend ab. Kellnerin, oh mein Gott, wie widerlich, lieber wieder auf den Strich.